Amen. Okay. Heute ist eine schöne Tag für uns, der Schabbat, der Tag des Herrn. Wir haben gesungen, wir haben Gott gepriesen, wir haben getanzt. Jetzt ist Zeit, die Botschaft zu hören. Gott hat eine schöne, gute Kursbotschaft für uns heute. Alles verlassen. Alles verlassen. Halleluja. Wir lesen in Markus 10. Markus 10, Vers 28. Halleluja. Markus schreibt hier, da begann Petrus und sprach zu ihm. Petrus sprach zu ihm, zu Jesus. Siehe, wir haben alles verlassen und sind dir nachgefolgt. Halleluja. Wir haben alles verlassen und sind dir nachgefolgt. Was Petrus sagte zu Jesus. Halleluja. Wenn wir schauen richtig diese Aussage von Petrus, es fehlt etwas. Petrus sagt, wir haben alles verlassen und sind dir nachgefolgt. Punkt. Was bedeutet das? Was in diesem Vers nicht gesagt wird. Was? Was ist mir? Was ist mit mir? Jesus, ich habe alles verlassen für dich. Was ist mit mir? Was verdiene ich, wenn ich dir nachfolge oder ich dir folge? Das ist was fällt in diesem Vers von Markus 10, Vers 28. Heute, wir sind in einer schwierigen Zeit von Corona-Krise und viele Leute haben schon den Glauben verloren. Viele Leute haben die Gemeinde verlassen. Viele Leute kommen nicht mehr in den Gottesdienst. Viele Leute haben ihre Rücken an Jesus gegeben jetzt. Wir können diese Frage auch erstellen. Ja. Wir können diese Frage erstellen. Warum? Wie? Und was? Jesus. Wir haben alles verlassen. Und jeden Samstag, wir sind da. Jeden Sonntag, wir sind da. Jeden Tag, wir sind dabei, wir sind dran. Was ist mit mir? Was verdiene ich? Dir nachzufolgen. Das ist die Frage. Halleluja. Heute, mein Thema ist Jesus nachfolgen. Voraussetzung und Belohnung. Jesus nachfolgen. Was ist die Voraussetzung und die Voraussetzungen und was ist die Belohnung? Halleluja. Amen. So, erste, in diese Aussage, in diese Frage von Petrus, Jesus hat eine Antwort gegeben. Man muss alles verlassen. Sagt, wenn du alles verlassen hast, was ist, was du bekommst. Halleluja. Und diese alles, was ist alles? Wenn Petrus sagt, wir haben alles verlassen, was ist alles? Alles eins kann deine Familie sein. Alles ist dein Vater, ist deine Mutter. Alles ist deine Mutter. Alles ist deine Schwester, deine Kinder. Alles kann sein deine Freundschaft. Diejenigen, mit denen du in der Vergangenheit
dein Leben geteilt hast. Alles kann deine Vision sein. Für Jesus, du hast deine Vision verlassen. Alles kann dein Haus sein. Halleluja. Alles kann dein Auto sein. Alles kann dein Arbeitsplatz sein. Halleluja. Manche Leute, wegen ihr Haus, wegen sich zu kümmern, um ihr Haus, um ihre Wohnung, sie haben keine Zeit für Gottesdienst am Sonntag. Manche Leute, weil am Samstag oder am Sonntag, sie müssen ihr Auto putzen, sie haben keine Zeit für Gott, für Gottesdienst. Alles. Manche Leute können nicht zu Jesus kommen, wegen der Arbeit. Ich habe so viel zu tun in der Arbeit. Ich arbeite so viel. Ich habe keine Zeit am Sonntag. Ich habe keine Zeit am Samstag. Ich habe keine Zeit für ein Programm in einer Kirche. Alles ist auch dein Arbeitsplatz. Halleluja. Alles kann dein Geld sein. Halleluja. Wir kennen diese Parabole, diese Text in Lukas. In Lukas, was Jesus hat gesagt zu der junge Reichmann. Es ist Jesus gekommen. Jesus hat gesagt, verkauf alles, was du hast, weil dieser Mann hat so viel Besitz. Verkauf alles, verteile und verteile das an die armen Leute und folge mir. Sein Gesicht hat sich verändert gleich. Halleluja. Weil er so viel Besitz hat und er konnte nicht zu Jesus kommen. Alles, dein Geld, kannst du dein Geld verlassen für Jesus. Manche Leute können nicht in die Gemeinde kommen, weil sie haben so viel Geld. Sie werden die Gemeinde unterstützen oder sie werden Opfergabe bezahlen, Opfer bezahlen, Zeit bezahlen. Sie können nicht. Alles hast du alles verlassen. Alles kann deine Position in der Gesellschaft sein. Manche Leute, du kannst Doktor sein, du kannst Arzt sein, du kannst Ingenieur sein. Aber wenn der Ruf von Jesus kommt zu dir, Jesus dienen, kannst du deine Position der Gesellschaft verlassen und Jesus zu folgen. Kannst du deine Position verlassen, deine Ehre verlassen in dieser Gesellschaft und Pastor zu werden. Alles hast du alles verlassen. Alles, es kann sein deine Ehre in dieser Gesellschaft. Du hast eine Ehre. Diese Ehre verhindert dich, um Jesus zu kommen. Halleluja. In deinem Leben, in der Vergangenheit, was du hast gemacht mit Freunden, mit deinen Nachbarn. Wenn du den Ruf von Gott gehört hast, kannst du alles dies verlassen und Jesus nachfolgen. Das ist alles, zweite Punkte, alles kann sein die Religion oder der Glaube deiner Eltern. Halleluja. Der Glaube deiner Eltern. Wenn du in einer Familie, die nicht Christ oder christliche Familie ist, kannst du diese Familie, diese Religion, deine Eltern, es kann der Katholizismus sein,
Es kann der Islam sein, es kann der Buddhismus sein, es kann der Esoterik sein, es kann satanische Religion sein. Kannst du alles verlassen für Jesus? Kannst du sagen, Mama, Papa, und meine Familie, ich habe andere Wege gefunden. Kannst du alles verlassen? Adonai Elohim, unser Gott, der Gott der Bibel, ist ein eifersüchtiger Gott, der seine Herrlichkeit nicht teilen möchte. Halleluja. Alles kann sein, die Freude oder Lust dieser Welt. Lust dieser Welt hast du den Mund die Freude und die Lust dieser Welt verlassen für Jesus. Alle was betrifft auf Sex, Alkohol, Disco, Party machen, Drogen, kannst du dies verlassen für Gott. Kennst du Geld? Diese Lust, reich zu sein, was auch immer die Mittel sind. Ich muss unbedingt reich sein. Kannst du alles verlassen für Jesus? Diese Frage von Petrus, diese alles hat große Bedeutung für uns. Alles kann sein dein Verhalten. Alles kann sein dein Verhalten. Dein Stolz, deine Arroganz, deine Eitelkeit, ja, deine Eitelkeit, alles kann sein, dein Selbstachtung, Halleluja. Alles kann sein, deine Ungehorsamkeit, deine Rebellion, dein Ungehorsam. Alles, was ist dein Verhalten? So, wenn Petrus sagt, wir alles verlassen, alles ist dies. Dein Verhalten auch. Deine Stolz, deine Arroganz, deine Selbstachtung, kannst du alles verlassen für Jesus. Wenn da du dies gemacht hast oder getan hast, dann kommt die Belohnungen. Halleluja. Weil die Frage von Petrus hat nicht, war die Frage ohne Hände. Wir wissen nicht seine Hände. Er sagt, wir haben alles verlassen und dir nachgefolgt. Punkt. So, ich habe gesagt, was fällt in diese Frage ist, was ist mit mir? Was verdiene ich, wenn ich dir folge? So, die Belohnung, was wir verdienen, Jesus hat ihnen gegeben in diesem Vers. Hier eins, was wir erhalten. Was wir erhalten, Halleluja. Wir erhalten 100-mal das, was wir in dieser Welt verloren haben. Halleluja. Halleluja. In der Gemeinde, du kommst, du willst einen Vater haben, einen geistlichen Vater, die Schwestern, Brüder in der Gemeinde, Halleluja. Du kannst Kameraden haben, Gemeinde, Halleluja. Ich erinnere mich, wenn wir Menschen von Israel hier in Deutschland angekommen bin, wir haben angefangen, diese Dienst. Alle
Freundinnen von meiner Frau sind von ihr weggerannt. Halleluja. Niemand. Niemand mehr. Aber die Gemeinde, wenn die Gemeinde groß wird, wachsen wird, meine Frau kriegt mehr als 100 Mal die Freundinnen, sie verloren hat. Das ist es. Halleluja. Und wenn Gott sagt hier, du verlierst deine Mutter oder deinen Vater, es ist nicht eine physikalische Rede, es ist eine geistliche, Halleluja. Es ist Bezug auf den Glauben der Eltern. Wenn du verlierst deine Eltern in Bezug auf den Glauben, du kommst an den Glauben, das Christentum, da ist, was du bekommst, mehr als 100 Mal. Halleluja. Das ist. Es ist nicht eine Trennung, eine physische Trennung von Eltern, von Vater, von Mutter, eine geistliche Separation, eine geistliche Trennung. Halleluja. Und er sagt, zweite Punkte, wir bekommen nicht nur 100 Mal hier auf dieser Erde, aber das ewige Leben in der kommenden Zeit oder in der zukünftigen Weltzeit. Das heißt, glückliches Leben auf der Erde und Hoffnung für den Himmel. Wenn wir verlieren alles für Jesus, wir bekommen ein glückliches Leben auf Erde und Hoffnung für den Himmel. Was bedeutet das? Heute, das ist die Botschaft für uns. Die Antwort zu dieser Frage von Petrus. Wir haben alles verlassen und wir haben dir nachgefolgt. Was ist mit mir? Was ist mit uns? Hier in Bethanien International Gebetscenter. Wir haben alles verlassen und jeden Samstag, wir sind da. Niemand kommt wegen dieser Corona-Krise, aber wir sind immer da. Gott, was ist mit uns? Was ist mit der Mama? Was ist mit Emmanuel? Was ist mit David? Was ist mit Jonathan? Was ist mit mir? Das ist heute unsere Frage. Und Gott sagt zu uns durch Prophet Jesaja: Siehe, ich will etwas Neues tun. Jetzt will es hervorsprossen. Solltet ihr es nicht wissen? Ich will einen Weg in der Wüste bereiten und Ströme in der Einöde. Halleluja. Gott hat etwas groß für uns in diese zukünftige Zeit. Halleluja. Wenn wir dranbleiben, Gott wird uns diese Belohnung geben. Man kann nicht alles verlassen. Man kann nicht jeden Tag dranbleiben im Gebet, im Glauben. Und dann verliert in dieser Welt. Wir verlieren nicht in dieser Welt. Wir werden gewinnen. Halleluja. So möge Gott uns helfen. Möge Gott uns die Kraft geben. Möge Gott den Mut geben, sodass wir können dranbleiben und weiter beten, weiter glauben, weiter vertrauen an Jesus, weiter denken, dass die Zukunft wird besser als diese Zeit wir leben jetzt. Heute hier ist die Botschaft für uns. Möge Gott segne sein Wort, möge Gott segne euch alle in Jesus Namen. Amen.